Der Mädchenturm. Ja, wenn i sag, do hinten such i grad den Schlüssel. Teil Nummer 4, oder? Der Weg in die untere Kammer, pass auf. Do haben sie eine Bierfattel. Und damit kennt sich der Ezio aus. Leck das. Mit der harten Klinge geht ussi. Oh, Scheiße. Eine Kletterpartie. Auf Zeit, ich treff mich. So hab ich die am liebsten. Ein Rätsel lösen. Und das Rätsel Lösung ist unten, oder? Höchstwahrscheinlich. Ezio mit Beherrschung. Dann haut sie. Ja, geh, Mann. Nächste Schulter. Oh, Scheiße, von dir. Ja, da bin ich schon mit unten. Und Mann, wieso du einfach immer? Oh Gott. Hey, do rundum nix. Einer von der Seite. Vielleicht muss ich außen rundum. Okay, überzeugt. Nicht außen rundum. Da drüben hat die Stange. Aber wie gehen wir da hin? Kann man den verrotten? pass op, Mann. Kimm mi da hinter. Und das ist der Weg. Seht das? Da muss ich grad einen riesen Umweg machen. Ezio hilft nix. Der muss doch nicht als Rentner. Oh, Ezio, etwas Beeilung, gell, wenn ich bitten darf. Der fix. Er trödelt mir Zeug. Aber bumm, da sind wir. Und es geht weiter mit der Redlerei. Bei der Schulter. Der scheppert dann. Geht da drin frei. Oh Gott. Nicht der richtige Weg. Hätte Respekt. Ja, weil ich kriege wohl die eh noch gut. Aber wieso? Mal sind wir drunten. Endlich. Aber das ist noch schöner. Okay, Freunde, oh, halt, Rio. Da sind wir. Kriegen wir den Gier, oder was? Und der hängt jetzt, wo hängt der? Irgendwo drum, oder? Oh, Schlüttel. Geht der gar net drum? Ja, da muss ich, ja, wart emol. Gib mi um. Natürlich net. Oh Gott. Net der Weg nach unten, gell? Net der Weg nach hier. Aber der war besser. So, wie schaut's aus? Geht das auf Zeit? Oh, Schlüttel, wie kumm ich nummi? Mit einem beherzten Sprung? Nee, da spring ich net. Geht das? Weil er so steht. Was hast du da drin? Moneten? Jawohl. So, die Kohle hab ich. Hat den Cube, ja. Der vierte von fünf. Aber Ezio, hau sich mal den Finder los, oder? Okay, Buam. Dann sage ma schon mal zurück, oder? In das Assasinenversteck. Den kienen Schlüttel. Was hot denn das? Möcht die Kisten haben. So stirbst! Jetzt! Du stirbst, du. Am Ende der Geduld wartet er hier. Ja gut, die Janitschiaren. Die sind ein bissel lästiger. Stirb! Ja, die ballern fleißig, die Deppen. Verdammt! Dafür wirst du sterben! Ich glaub, ja. Wenn er immer ballert, diese dumme Sau. Verrecken! Das bezahlst du mir! Ja gut, versenkt. Britische Pulver, zweimal. Hat sich gelohnt. War der absolute Gewinn, gell? Also Kisten plündern lohnt sich da drinnen nicht. Gute Frau, ich geh. Man bräuchte einen Doktor. Müsste wieder ein bissel nachfüllen. Nicht mal Ziegen und Kamele wurden verschont. Also erwartet ihr etwa, dass Der Schneider, wart einmal. Schalten wir frei. Ich bin auch Fachmann für feine Unterkleider voller Raffinesse. Hier gibt's kein... Feine Unterkleider? Sehr gut. Aber ich suche grad einen Beutel. Messergürtel-Erweiterung. Benutz ich grad net. Aber haben du ich's. Ich danke euch. Bis zum nächsten Mal. Da kann ich zumindest damit angeben. Moment, ich seh ihn schon. Onkel Doc. Ibn Rushd pers... Pass auf, das fällt mir auf. Und dann bin ich fort. Sieht schon stärker aus. Eine Kiste, die kann er behalten. Würde seine Anhänger durch die Straßen jagen und Unschuldige töten lassen. Diese Assassinen sind irre, übermannt vom blanken Wahn. Ja, so sind sie. Ja, Mann. Mit rechts um mich. Nach meinem Plan. Der Fix. Der ist Luder. Und eine Bank, geh mir weg da. Mögen eure Geschäfte. Ja gut, bei was nicht, gell? Ich mag teuer sein, aber meine Güter sind jede Münze wert. Was macht ihr Feier? Also Leute, festhalten, der Mann gibt einen Ausflug. Also Alter hier. Ja gut, dann fehlt uns noch ein Schlüssel, gell?